Ton, Ton. Ja, ein bisschen Ton ist jetzt da. Aber es ist der falsche Ton. Aber es ist der falsche Ton. Ach so. Ist das jetzt wieder der richtige Ton? Das kannt wieder der richtige Ton sei. Den müssen wir auch noch ummachen. Ja, fascht, fascht. Fascht haben wir's. So viel kann doch gar nimmer falsch sei. Ah. Das schaut jetzt so aus, als wär das richtig. Das schaut so aus, als wär's richtig. Das noch ein bissel umstellen da. So. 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 Jetzt müsst's wieder gehen, alles. Ha! Wir lassen uns nicht unterkriegen. Wir schaffen es immer. So, durch die Zwangspause können wir jetzt aber sowas von weitermachen. Wir sind auch gar nicht so abgestürzt, wie ich es befürchtet hab. Es passt schon noch, würde ich behaupten. So, da muss ich noch was umstellen. So, jetzt da. Und das noch auf Live und dann können wir das noch ein bissel anbeziehen. Jetzt passt's wieder. Jetzt, na, jetzt passt's wieder. Gut. Dann machen wir da wieder das, was wir grad eben schon gemacht haben. Wir richten das her. Und zwar deren mir kopieren. Und kopieren. Und kopieren. Kopieren und kopieren, das war falsch. Destroyen. Destroyen. Zieh das Kastel da wieder nimmer. So. Und so. Da ist, glaub ich, noch eins hergegangen. Da ist noch eins hergegangen. Und da ist noch eins hergegangen. Da tun wir noch eins hin. Weil wir nämlich leider ein bissel Platz brauchen. Machen wir das jetzt so. Batzeln das da her. Das muss halt auch gehen so weit. Genau, dann können wir da hinten wieder Felder hinbasteln, das werden wir dann noch machen. So, dann destroyen wir das alles noch. Kopieren uns das nochmal und dann das da hin. Das müssen wir halt dann ein bissel noch verändern. Weil das destroyen wir hier komplett, das mag ich da nicht haben. So. Den ziehen wir da her. Und dann könnten wir später noch dann auf ein bissel. So. Jetzt, glaub ich, find ich das wieder gut. Dann haben wir noch Warenhaus. Hier, das bis daher, Warenhaus, dann daher. Hab ich das jetzt gebaut? Wieso hab ich denn das jetzt gebaut? Bin ich auf V gekommen? So. Und die zwei Holzbredel-Futzis, die haben wir dann da her. Super, dass ich das jetzt bauen hab müssen. Ich Volldepp. So. Hab ich da übrigens den Ton ausgeschalten? Nein, hab ich nicht. So. Hochkonzentriert, wie ich schau, find ich. Schau total konzentriert in den komischen Bildschirm rein. So. Dann upgrade this, upgrade this. Sie haben ein neues Zwischenziel erreicht. And this. Das reicht nicht, natürlich nicht. So. Upgrade this. Nein, es geht schon nimmer. Haben wir schon nimmer genug Holz, müssen wir warten. Die Waffenruhe wurde beendet. Wir haben kein Holz mehr dabei. Warum hab ich kein Holz mehr dabei? Ich hab das auf der Insel vergessen. Was haben wir da oben eigentlich für eine Insel? Schaut die auch so affig aus wie das, was wir jetzt schon besitzen? Das geht eigentlich, gell? Ach ja. Die ist eigentlich gar nicht so verkehrt. Dann tun wir mit dem Schiff wieder da hin. Segel setzen! Das Zeug drin, genau, hab ich doch gewusst. Während wir da warten, dass ein bissel Holz kommt. Weil wir nämlich bestimmt gleich das Bananenzeug bauen müssen. Welcome to the new world. Ah, das ist so ätzend. Die Pyrphorier lassen die Kranken und Schwachen bis zum Umfallen schuften. La Isla ist ihre einzige Hoffnung auf Rettung. Prosperity. Ich will die Insel, die das alles ausgelöst hat, mit eigenen Augen sehen. Dann schaust du doch an, da sind wir doch grad. Da müssen wir jetzt aber anders daneben gehen, genau. Und dann können wir 128 Felder, das ist schon viel. Da erst einmal die Ecken schön ausfallen. Reicht eh noch nicht. Reicht immer noch nicht. Jetzt reicht's. Dann kopieren wir uns den gleich. Und dann den da her noch. So, dann hätten wir das. Dann kann man nur den da. Davon. Die sind nicht so groß. Die kann man eigentlich noch da mit herschmeißen. Na, der man nicht, weil die brennen. Die brennen und wir haben noch keine Feuerwehr. Die der man da mit her. So. Dann sind die nämlich auch am Warenhaus. Dann brauchen wir natürlich hier eine Straße runter. So. Also die muss ich gleich abholen noch. Die muss ich nachher gleich abholen. So, Auf die alte Dame ist Verlass. Da aber erst noch einladen. Und zwar das komplette Holz und wo sind's da, die 16 Dinger? Dann fahren wir. Es ist schwer, an gute Schiffe zu Mit dem Schiff dann nauf. Da her. Haltet sie auf Kurs! Das find ich jetzt nicht ganz verkehrt. So. Tschüss, Kinder. Das ist hier, was es ist. Gib einfach deinem Beschützerinstinkt nach. Kostet genauso viel wie beim anderen. Na, das mag ich nicht ausgeben grad. Ach, das ist Prosperity. Da schau her, da ist ja Öl auch schon drauf. Die fahren schon mit dem Zug umeinander. Und was die für einen Ölhafen haben, da spinnst du. Ja, spinnst du, hey. Deswegen ist die so interessant, weil da so viel Öl ist. Ich verstehe. Was ist das? Ein Goldvorkommen. Zwei Goldvorkommen. Drei Goldvorkommen haben sie auch noch. So, ja, find ich jetzt nicht schlecht. Was haben wir da dabei? Haben wir schon Möglichkeiten wieder? Ein bisschen haben wir. Scheiße. Okay, scheiße. Jetzt dann destroyen wir das Haus und machen da Straße. Willst du uns zuschauen? Ja, ich möchte euch zuschauen. Ich kann nirgends hin damit. Doch, kannst du. Wir haben bloß noch nicht genug Holz. Ah. Wir könnten natürlich einfach so und so noch machen. Du müsstest super sein. Genau. Und du müsstest ja auch super sein, ne? Ja, na, ist eben nicht. Die Menschen lassen sie hochleben. In Strasbourg lassen sie mich hochleben. Das ist ja nett. Wo ist Strasbourg? Das ist die Paprika-Insel, oder? Jetzt kann's dann überlaufen. Ja, genau. Dann machen wir nämlich die Straße hier. Na, das find ich auch blöd. Okay. Und destroyen die Straße da. So, dann können wir, weiß ich nicht, wann können wir den ausbauen? Sechs Holz. Und mal schnell auf sechs Holz hoch. Drei, zwei, eins, null. Na, hat nicht gereicht. Aber gleich mehr sollte mer's haben. Jawohl. So finden wir das gut. So, jetzt haben wir das soweit. Wie viele Leute brauchst du? 25, dann müssen wir noch Häuser bauen. Oh, stark. Wir haben ja gar kein Holz nicht zum Häuser bauen. Oh. Du Brunz, bissel blöder. Ah, zefix. Dann dän wir derweil da eine Klar, das musste ja sein. Jetzt, wo meine Berater alle sagen, ich soll die Füße stillhalten. Du sollst schee still sei. Genau so ist es. Das nemme mer und das nemme mer und dann fahre mer. Ein Schiff erster Klasse. Weiß ich net, was hammer da für Insel? Ich hätt gern e Insel mit Fläche für Stadt. Sie haben an Einfluss gewonnen. Segel setzen! Da baue mer noch eine hier, was hammer da? Ja, dann hammer zumindest, dann hammer, denk ich, alles. Dann denk ich, haben wir alles. Wir haben wieder vier Holz. Das dürften die vier Häuser sein dann. Und den kenne mer upgraden. So. Werdet ihr derweil dann glücklich. Mir werd kolt. Mir werd kolt. Wenn du sie nicht brauchst, ich siedle da gern. Welche hättest du denn gerne? Die da hinten? Oh, die hat auch viel Fläche, ja. Oh ja, die hat richtig viel Fläche. Und die hat richtig viel Öl. Ja, wenn du mich fragst, dann nicht. Aufhören! Du kannst die da haben. Nur die, aber es ist. Die Menschen lassen sie hochleben. Das find ich auch gut. Vielleicht gibt's auch Geld dafür. Weil davon können wir nämlich grad was gebrauchen. Haben wir noch nicht genug? Na, wir haben nicht genug scheinbar. Wieso haben wir da jetzt nicht genug? Wieso haben wir da jetzt nicht genug? So, da fällt mir was ein. Das wollte ich schon länger wieder mal machen. Das wollte ich schon länger mal wieder machen. Und zwar so. Wo du herkommst, erledigen doch deine Máquinas die ganze Arbeit. Genau. Na? Eins muss doch da noch geben, irgendwie. Nein, Status gibt's nicht. Na, gibt's nicht. Schade. Schade. So. Gehen wir zurück da. 199, was feiern die für Feste? Okay, mal. Nein, noch nicht. Neue Befehle, Admiral? Da her fahren wir. Kürzesten Weg. Dann brauchen wir noch ein zweites Schiff für Haltet sie auf Kurs! Zweites. Das haut mich aus den Socken. Ja, ich weiß. Woher hast du nur diese Insel? Die große Insel, die du haben willst, auch noch. So, jetzt können wir da her, na, da herfahren, nach Prosperity. Welche irgendwann mir gehört, die Insel. Segel setzen! Kennen mir schon Feuerwehr bauen da dort. Das find ich total gut, wenn mir schon Feuerwehr, mir kennen aber noch keine Feuerwehr bauen. Mein Gott, wir müssen auch. Ich hab da Pläne für neue Expeditionen ausbaldowert. Wir müssen, wo gehn mer da hin? Gehn mer da her, oder? Ja, wern mer wohl da. Und zwar gehn mer mal da entlang direkt. Weil wir müssen noch weiter die Dinger anbauen. Ja, das is mir grad ziemlich wurscht, was du noch für tolle Ideen hast. Das kennen mer gar net, mir kennen aber Rum anbauen schon. Und zwar dän mer den dann 71, 72, 77, 78, 79, 71, 79, 66. 91, 94, 100. 100. Du darfst auch schon herrichten. Dann tun mer da noch e Straße her. Und dann kennen mir daneben schon mal damit anfangen, dass mir da Rum freisetzen. Freisetzen. Du kannst dich aber auch bescheuert ausdrücken, oder? So. Wie war die Rum-Einstellung? Da bleiben. Wie war die Bewegung braucht neue Helden. Ja, möchte ich. Vor diesem Geschenk des Himmels war ich sehr krank. Auf die alte Dame ist Verlass. Wieder da herfahren. Dann, da, wie war die Rum-Einstellung? Wie war die Rum-Einstellung? Rum war 1, 2, 2. Ja, erklär ich dir morgen. Da fahrt jetzt das Schifferl hin. Was hab ich hier grad gemacht? Ach so, ja genau. Eins hammer hier, zwei und dann kämen jetzt noch zwei Brennereien dazu. Die meisten sind Zivilisten, die sich nach einem Ort sehnen, an dem sie sich sicher fühlen. Eins, zwei, dann lass aussteigen. Ein Botenjunge hat einen Brief übergeben. Ein Warenhaus hier. Du weißt nicht, mit wem du dich da eingelassen hast. Verschwinde, wenn dir dein Leben lieb ist, oder brenne. Die Katze ist aus dem Sack. Jetzt wissen die Pyrphorier, dass wir nicht allein sind. Ja. Die Verfolgten, die Diaspora, sie strömen nach La Isla. Wir müssen sie schützen. Ja, da ich ja gern, was kann ich machen? Nix kann ich machen. Oh, koi Chance net. Hab ja koi Chance net. Das kann ich dann wieder so herstellen und das kann ich wieder so herstellen und dann passt das vielleicht auch wieder. Fragen Axel, der weiß es. Schöner Startbildschirm, wo gibt's den, Depp? Du Dödel. So, jetzt müsst dann glei d Feuerwehr frei sei. Do kummt do nämlich noch eine her. Hammer die Feuerwehr noch net? Sin des noch keine 200? 108, na, wege zwo Leit jetzt, da sin se. Sie haben ein neues Zwischenziel erreicht. Zack, Feuerwehr 1. Gleich ausschalten hier. Und zack. 2. Gehn mer do her. Was is dei Problem? Ich hab die Felder noch net gemacht bei dir. Ah, danke, Axel. Gut, dass du dem Axel geantwortet hast. Ich bin schon gerügt worden, weil ich den Loop mit eigebaut hab. Aber den Loop hab ich wegen dem zweiten Startbildschirm dann eibaut. Das weiß aber der Yannick noch net. Hast du sehr schön gemacht. So, und weil eine Feuerwehr bei dem Spiel so nicht reicht, bauen wir gleich noch eine zweite. Und zwar bauen wir die, passt doch genau da rein, oder? Wunderbar, aber damit her. So, dann kennen mir uns jetzt dann um die, um die hab ich aa net nur denkt. Do Straßerl her. Und dann do Straßerl nauf. Diese Brände können kaum auf das warme Klima zurückzuführen sein. Welche Brände denn? Wie kann denn jetzt schon was brennen? Mobilisieren. Ja, bitte, ich hab extra zwo Feuerwehren baut. Aber eine sehr nette Idee. Du musst mir das übrigens noch per WhatsApp schicken. Damit ich das in den Ding mit einbauen kann. In die Streambeschreibung, Videobeschreibung. Suchst du aus, wie's hoaßt. Ja, und schon verdienen mir koi Geld mehr, das war ja klar. Ja, ich weiß schon, dass du koi Warenhaus net hast. So, jetzt dun mer da erst einmal eins, zwei, drei. Hallo, du hast doch. Eins, zwei. Sin es echt bloß drei Felder, die ma da bauen kann? Na, sin viere. Und dann die baut ma gleich hin. Und die machen ma als Blaupause und dann hammer das aa schon erledigt. Wenn ihr auch so erscheent. Ja, ich werd die Schreibweise nach dem Stream ändern. Oder morgen Vormittag oder so. Was ich dich fragen wollte, läuft Anno bei dir? Und wenn ja, hättest du Lust, morgen mit meiner Trautesten und mir ein wenig Anno zu spielen? Da hab ich doch jetzt, da hab ich die Feuerwehr, da muss auch noch Feuerwehr hin. Dann erheben sich die Flammen. Es ist ihre Warnung. Du musst die Masken finden, die mit dem Teufel wandeln. Ach, Scheiße, ich muss die Vollidioten. Ich kann noch gar kein Polizeirevier net bauen. Was? Ich kann noch gar kein Polizeirevier net bauen. Weil dann kannt ma morgen ein Community-Zock machen. Ja, super geil. Freu ich mich. Freu ich mich. Wird auch nicht zu schwer. Meine Frau und ich wollen entspannt, gemütlich spielen. Wie ich heut auch. Das heißt immer, wer sich über den Schwierigkeitsgrad beschwert, der soll woanders zuschauen. Du bist der Oberbob. Das passt. Das ist okay, meine Frau auch. Hab ich das laut gesagt? Zum Glück schaut's net zu. Zum Glück schaut die nicht zu. Lalalala. Wie viel fehlen uns jetzt noch? 15. Müssen wir jetzt echt nochmal her? Es ist wurscht, komm, bauen wir noch ein paar Häusl. Reicht uns das eigentlich alles noch? Also der Rum, den brauchen wir ja. Ja, Rum auf alle Fälle derweil, aber die anderen Sachen weiß ich nicht, ob die noch reichen. Das mit dem Bob ist absolut okay. Solang du nur der Bob bist und nicht den Bob auf dem Kopf trägst. So, jetzt kann ich ein Polizeirevier bauen. Ich bin so froh, dass uns jemand beisteht. Reicht das für alles? Das reicht für alles. Die Patrouillen werden die Brandstifter auf frischer Tat ertappen. Machst du das für mich? Sí? Sí? Ja, ich werde so ziemlich alles für dich machen. Wenn ich es selber machen könnte, würde ich nicht fragen. Da ist einer. Da ist einer. Wo ist der dritte? Da. Hab ihn. Du könntest beim Widerstand anheuern. Ja. Hab Dank für den Schutz, den du organisiert hast. Ich fürchte, das wächst sich zu einer Krise aus. Die Kranken sterben, wenn wir ihnen keine Betten und saubere Wäsche geben. Was willst denn du jetzt? Ein Schiff. Kann das so gedruckt werden? Weiß ich nicht. Ja, kann. Veröffentlichen, raus damit. Ich danke. Das ist alles gut. Dafür hast du ja dann uns. Wir sagen dir dann schon, was du machen musst, wenn du Fragen hast. Erfüllen Sie Isabellas Forderung um Post. Ja, das dauert ja noch ewig. Wo soll ich? Oh Gott! Jetzt muss ich mit meinem eigenen einzelnen Schiff da hinfahren. Na, das machen wir erst, wenn wir, falsch. Das machen wir erst, wenn wir das zweite Schiff rübergeholt haben. Wir holen jetzt noch ein Schiff rüber. Nachdem ich die... Hier haben wir Bierfest. Bierfest ist gut. Und da haben wir was für ein Fest? Künstlerfest. Ja, das muss einen Haufen Geld geben. Warum haben wir so wenig Geld? Ach so, weil es nur ein Künstlerfest ist. So, du bitte nach La Isla, bitte. Fahr mal. Halt, du musst noch was mitnehmen. Und zwar nimmst du noch 10 von denen mit und 10 von denen. Und dann fahrst du nach La Isla. Jetzt da. So. Dann können wir uns wieder hier drum kümmern. Aber sag bloß, du hast es versucht. Wenn ihr aa so e scheenes Design wollt, dann schaut's doch mal bei Omega Delta Designs vorbei. Ja, nur eins. Es heißt, schaut doch amol beim. Das ist immer ein beim. Also zwei Buchstaben fehlen. Sonst darf ich's also stehen lassen. Und das A vielleicht, da ist vielleicht ein A zu viel dabei. Aber sonst ist sehr gut. Sonst hast du's gut hingekriegt. Grad für en Preißen. Wir müssen mehr Zeug produzieren, glaub ich, hier. Das heißt, wir upgraden das. Und wir upgraden das. Was wollt der noch? Achso, wir upgraden das. Und dann dän mer den nochmal kurz pausieren, weil das war jetzt too much. Und dann bauen wir ener e Kirchen, damit sie glücklich sind. Da geht noch e Heisel nei. Na, das hab ich nie gemeint. Na, Preis hab ich gemeint. Preis ist schon richtig. Dad ich nie sagen. Vor allem net dumm. Du bist gar net so dumm, wie's du tust. Dafür schau her, dafür schau her, kriegst einmal den von mir. Äußerst verheißungsvolle Karten liegen auf dem Tisch. Ja, halt dei Bappen. So. Jetzt müsst eigentlich da ein bissel Fischöl vorangehen. Gehen wir jetzt einmal das auffüllen, bitte, Leute. Schaut's im Lager aus? Ja, super. Drei und vier, ja, super. Das ist ja. Wie war's denn, wenn du Aff einfach nach die gebratenen Bananen fragst? Aber sonst müsst da alles passen, genau. Jetzt seid alle glücklich. Nee. Herzerl. Herzerl gemacht. Schee. Ich mag entspanntes Spielen. Da fällt mir auf, dass ich das jetzt da, das hätt ich gern noch gesehen, genau. Zefix Lappen, muss ich das noch lernen, aber dann seh ich ja gar nix mehr. So. So we do it. Haben wir jetzt endlich genug? Kehre dem Kampf nicht den Rücken. Ich kehre dem Kampf nicht den Rücken, du hast mir kein Zeitlimit gegeben. Wir machen ein bissel Speed dahinter, damit das einmal ein bissel steigt. Das müsst eigentlich naufrauschen ohne Ende. Es kann nicht sein, dass das eine Ding, das ist doch alles 1:1. is doch alles 1 zu 1. Die blöden Bananen, ja genau. Und ich hab grad 2 zu 1. 2 zu 2 zu 1. Es muss halt eigentlich steigen und net weniger werden. Wieso wird das weniger? Cheers. Wir können aber derweil vorbereiten, weil wir bestimmt noch mehr brauchen. Da. Ja, genau. Jetzt hab ich das Ding kopiert, was ich nicht kopieren wollte. Reicht uns der Platz hier? Oh, das wird eng. Es reicht uns ums Arschlecken nicht. Dann so. Ja, so is okay. Nochmal so einen kopieren und den setzen wir da her und dann wir da, da her, da her, da her, da her. Das voll, das voll. Und dann ziehen wir da erst einmal über. Ich hab vergessen, dass ich noch eine Straßen-, ein Gleis brauch. Ey, den machen wir später auf der Property. Wir machen auf der Insel koa Öl. 125, 127, 128. Dann einmal. Ihr Schiff ist von der Überfahrt zurückgekehrt. Das ist sehr schön, dass das wiedergekehrt ist. Dann brauchen wir da wieder zwei. Und dann brauchen wir. Ist es getan? Du hast dein Wort wieder gehalten, Jefe. Dann kann der nämlich jetzt produzieren und wir können da drüben, da tun wir noch einen Holzfäller hin. Nee, die, eben nicht die, sondern die. Den tun wir Deine Chance, für eine gerechte Sache einzustehen. So. Eine Fotografieaufgabe. Wir zählen auf dich. Foto. So ein schönes Foto gemacht. Profifotograf hätt ich werden sollen. Profifotograf. So, jetzt können wir. Bei dir erscheint alles so einfach. Herr Admiral. Wir fahren jetzt erst einmal da rüber, weil die finde ich nämlich echt gut, die Insel. Flotte unterwegs. Dass man der andere die nicht zwickt und danach kann er sich bereit machen, wo er will, weil dann haben wir da eigentlich alles eingesteckt, eingekastelt, eingepacket, was wir haben einpacken können. Da brennt schon wieder irgendwo was, ne? Tut's nicht. Wir können da wieder was upgraden. Weil wir haben jetzt eigentlich genug Leut. Genug Produktionen. Vielleicht da ein bisschen fehlende Alpaka-Weide. Was? Keine Felder, keine Arbeit. Stell di net so o. Dann hätt ma nämlich hier die zweite Produktionskette. Was is das? Goldvorkommen, da muss e Straß hi. Da muss e Straß hi. So. So hat 100, so hat 100, so hat a 100. Mache ma so. Da kriegen ma nix mehr mit 100 hi wahrscheinlich. 400, so hätt er 480, aber da hätt der andere a keine 100 mehr. Aber mal schauen. Und nachher noch, mir sind da komplett ausgerüstet, oder? Jawohl, ja. Ah, ja. Da bauen wir noch einen. Das gehört sich nicht. Doch, gehört sich. Dein ganzes Glück da mit all den Inseln. Genau so gehört sich's. So und nicht anders. Vielen Dank für drei Zuschauer und ich glaube ein Like. Jawohl. Genau. Zum Wohle. Ist da alles im supergrünen Bereich? Da ist alles im supergrünen Bereich. Dann machen wir das jetzt hier so. Und hoffen, dass das weiter im supergrünen Bereich bleibt. Was ist da los? Das hier sollte ich wohl besser einem Stadtmenschen vorlegen. Könnten Sie mir helfen, den Karren aus dem Dreck zu ziehen? Schweine finden. Als ob ich jetzt Zeit hätte, Schweine zu suchen. Ich fühle mich taufrisch und lebendig. Wo sind Schweine auf der Flucht? Eins. Deine Chance, für eine gerechte Sache einzustehen. Gleich, ich komm gleich und mach das. Schweine zwei. Zwei, hab ich gesagt. Wenn wir hier fertig sind, können wir Hasen jagen. Drei. Ich hab da Pläne für neue Expeditionen ausbaldowert. Pupser, vier und fünf erledigt. Mir egal, sag was. Eifrig wie eine dreibeinige Ziege. Ja, sieh dir, für fünf Schweine krieg ich drei Scheiberl Wurscht. So. Dann gehn ma da hin wieder. Dann gehn ma auf die Schiffe. Neue Ziele? Jetzt da. Steigt ei. Deine Chance für eine gerechte Sache. Wir sind Sklaven. Ich flehe dich an, liefere uns nicht diesen Diablos aus. Nein. Flotte segelt in Formation. Was? Wo soll ich's denn? Na, da bring ich's net hin. Die bring ich da her. Flotte geht auf Fahrt. Und ich hoff, dass ich ankomm. Weil ihr euch mit die anderen so verscherzt habt. Die Büßer hier arbeiten für uns. Ja. Stillgestanden! Schiff unter Beschuss. Schießen zusammen! Schießen zusammen! Märtyrer für die heilige Sache. Ah nein, da kommt noch einer. Ein rostiger Nagel im Auge meiner Feinde. Schiff unter Beschuss. Da soll sich ruhig hertrauen, der Grattler. Ich frage nur ungern, aber all diese Leute. Muchas gracias. Wenn das hier vorüber ist, werde ich mich erkenntlich zeigen. Im Moment ist die Sicherheit meines Volkes alles, was zählt. Das hier wird unsere Festung sein. Eine Zuflucht fernab jeder Unterdrückung. Leinen los. Wir müssen sie schützen. Der Angriff der Pyrphorier macht ihnen große Angst. Bitte nimm sie auf. Was, wenn all diese Leute krank werden? Wir brauchen ein Hospital. Ja, nerv mich jetzt a Stückel. Du kannst mir gleich a Stückel tragen mit deinem Schmarrn. Es wurde auch Zeit. Wieder festen Boden unter den Füßen. Oh, Johnny. Geht das Hospital da noch nei? Ich weiß es nicht mehr. Alles grün. Upgrade the next round. Hast du auch noch? Uns geht es ganz gut. Vollgas, oder? Hab ich das so gut geplant? Manchmal überrasche ich mich selber. Ich kann da noch Öl rüberziehen dann. Hospital geht noch nicht. Ich könnte jetzt einen Kautschuk. Das ist ja. Das brauchen wir dann auch noch. Wir müssen ja dann noch. Na, zefix. Brauchen wir die auch jetzt schon dann? Was brauchen die Obernfahrer? Was brauchen die nochmal? Das war halt wieder Hirt, Ziggern, Schokolad, Kaffee, Nachos oder Tacos oder Wraps. Zefix, die brauchen auch so viel. Dann können wir eigentlich gleich pauschal die zweite Insel anfangen, weil wir brauchen jetzt dann Baumwolle. Baumwolle haben wir auf der Insel nämlich nicht. Wir haben Baumwolle auf der Insel, glaub ich, oder? Aber das fangen wir da unten an, weil die fand ich eigentlich schon sehr schön. Die hat auch, glaub ich, alle. Baumwolle, Kaffee, Kakao, Baumwolle, Kaffee, Kakao, Mais, Mais, Mais ist wichtig. Haben wir da Mais? Da hätt ma Mais. Die dän ma da hindrehen. Da dän ma Mais her. Dann kann ich das nämlich komplett zuplanen mit Rum. Volles Lager. Ja, super. Was willst du? Wir wenden uns nur an die, denen... Geh, ich vertrau dir. Geh, ich vertrau dir. Da hie, fahr. Auf Kurs halten! Fahren wir da hie, da geht's da hie. Schau hie, da liegt der tote Fisch im Wasser. Den machen wir hie. Den machen wir hie. Schau hie, da geht der tote Fisch im Wasser. Den machen wir hie. Da hat das rote Pferd sich einfach umgekehrt und hat mit seinem Schwanz die Fliege abgewehrt. Die Fliege war nicht dumm, sie machte summ, summ, summ und flog um das rote Pferd einfach herum. Da steht ein Pferd auf dem Flur. Gott, das haben wir früher immer gesungen, wenn wir zum Skifahren gefahren sind. Damals, als ich noch jung war, kurz nach dem Ersten Weltkrieg. Kurs gesetzt. Haltet sie auf Kurs! Ich hätte auch einfach die kaufen können. Ich hätte ja auch einfach die kaufen können. So, wir müssen trotzdem schauen, dass wir jetzt auf der anderen Insel da unten, oder nehmen wir die? Da haben wir alles, glaub ich, was wir noch brauchen. Kaffee, Kakao, Mais, Perlen. Bananen. Kaffee, Mais. Wir werden das da herbauen. Ja, wir werden das da herbauen. Ihr Schiff ist von der Überfahrt zurückgekehrt. Das ist total schön. Ist bei euch alles okay? Schaut so aus, als wäre da alles okay. Ihr seid aber nicht glücklich, oder? Ich fühle mich geehrt. Doch, fröhlicher Handwerker, ist doch wunderbar. Für euch noch kein Finger gerührt. Wir müssen nämlich dann da noch die Großküchen und die, ach ja, das müssen wir alles noch produzieren. Wir müssen so viel Gäste. Was ist denn da eigentlich los? Die anderen fetzt da umeinander. Uns stört keiner. Na, da hat's einen gestört. Bringst du gute Neuigkeiten? Ich glaube ja. Ich weiß nicht, was wir ohne dich getan hätten. Ja, ja. Na, so ist das. Dann nehmen wir jetzt das Schiff halt und fahren mit dem Schiff halt Segel setzen! Nehmen das komplette Holz mit. Und ich baue wieder mal. Mir kennten da vorn irgendwo noch en Holzfäller hinbauen, aber ich weiß net. Ich weiß es nicht. Merci für zwo Zuschauer und zwo Likes. Aa Like. Gott, ich kann gar net lesen. Lesen gleich schwer. Wie viel Goldminen haben wir da? Eine, zwei, drei, vier. Ja, das is schon net so verkehrt. Vier Goldminen is nicht so verkehrt. Jetzt pass auf, ich kann da Mais machen, ich kann da Kaffee machen. Ja, mir fehlt die Baumwolle. Ganz einfach, mir fehlt die verschissene Baumwolle, weil die brauch ich. Sind wir schon da mit dem Schiffi? Wir sind mit dem Schiffi schon da. Auf die alte Dame ist Verlass. Ja, dann packen wir jetzt mal ein. Und zwar, weil wir es kennen, Holz und Holz und Holz, Holz, Holz. Dann können die da wieder produzieren und wir Neue Ziele? fahren da obe und produzieren dann hier Baumwolle und An die Segel und Brassen! machen da die große Stadt hin. Und dann tun wir noch in der alten Welt. Da haben wir grad nix hier. Da haben wir was. In der alten Welt tun wir noch en Schoner bauen. Na, wir bauen zwo Fregatten. Noch eine. Eine wird die Rumfregatte dabei, die den Rum daherkarrt. Wollen die eigentlich schon Rum? Es Wurschti lasst nach. Es Wurschti lasst nach. Müssen wir zwote Wurschti-Fabrik bauen. Zack. Hammer. Okay, jetzt. Schnapsi lasst aa nach. Schnapsi lasst aa nach. Zack. Zack. Aber jetzt, oder? Jetzt sind wir wieder so weit, Pari. Seid ihr schon so weit, dass ihr en Rum wollt? Na, seid's noch net. Dann eilt das nicht. Und einen Schoner müssen wir noch bauen. Und dann fahren wir da einfach gesammelt um. Fahren wir gesammelt um. Hast du irgendwas mitgebracht? Nein, gell? Ei. Mit deinen Massenwaren, die du da immer hast, hast du da eigentlich schon gescheit umgeliefert. Ja, kann man sich nicht beschweren. Da kann ich mich nicht beschweren. Ein bissel was hast du schon geschafft. Alles löschen. Alles löschen, hab ich gesagt. Und das können wir auch löschen. Und dann können wir derweil wieder nüber zur Tante. Machen einmal ein C, den Haufen hier. So. Und planen den schon mal hier unten ein. Wo haben wir da so schön viel Platz gehabt? Ich hab mich so gefreut, weil da so schön viel Platz war. Jetzt weiß ich nimmer wo. Da tun wir das her. Können wir das nochmal kopieren? Und dann das mehr oder minder da her setzen. Dann destroyen wir die Reihe noch komplett. So, machen da Straß her. So. Dann kopieren wir hier nochmal. Bis daher bitte. Fügen das dann hier ein. Hab ich doch kein Eck mehr. Da hab ich wirklich kein Eck mehr. Wo denn? Rodungsauftrag. Große, oh, da geht aber schee Stadt hie eigentlich, oder? Da geht schon schee Stadt hie. Das wird alles Stadt. Trotz die Ölflecken da. Das kriegen wir schon hin. Schon nein. Nein, hab ich gesagt. Das da vorn wird alles Stadt. Ja, dann machen wir alles Stadt. Schiff vom Stapel gelaufen. Das wird alles Stadt. Den Rest zahlen wir dann privat anders noch auf. Dann destroyen wir jetzt dann schon mal da, weil da wird bestimmt ein Markt herkommen. Und da wird bestimmt auch noch irgendwo ein Markt herkommen, wahrscheinlich da dann. Und der mit die da noch raus, da kann dann Kirch noch nei. Die haben wir da schon. Schad. Ja, aber das passt doch so weit. Das schaut doch gar nicht so verkehrt aus. Fangen jetzt eh da an und dann dän mer jetzt erst einmal das Schiff ausladen. Leinen los! Neue Befehle, Admiral. Du wieder dann nauffahren dabei. Weil ich das gut find, wenn's da oben stehst. Mir schauen jetzt, wo mir da den Holzfäller hiebasteln. Das kostet zwar jetzt en Haufen Geld, Holz, aber das is wurscht. Da planen wir den her. Oh, wie war die Produktionskette? Zwei Felder, einmal Ding. Jetzt schauen wir mal, ob wir da überhaupt das Ganze Noch mal drüber schauen? 144 is voll. Aber es reicht so schon. Stadt wird hässlicher. Lektorieren. Nehmen wir da mal ein bisschen Wenn Geld Sie mit. Das für angebracht. Machen wir erstmal das zu, da geht überhaupt, doch, da geht auch noch was schön hin. Da geht nix, aber da geht noch was, oder? Da krieg ich kurz Worte hin, hä? Kriegen wir da das so hin, dass das einen Sinn ergibt? Das is voll zwing. Das is voll zwing. 101. 101 is schon arg wenig. Was mir jetzt machen könnten, war, dass mir das da noch ein Stück versetzen. So. Und dann die Straße einfach um einen Haken ziehen. Da machen wir. Dann kann man das wegmachen und dann kann man da vielleicht noch ein bisschen was nei. Jetzt sind wir bei 119, nee, das reicht auch nicht. Also hier noch hoch. Hier rüber. Hier noch das drin. Und dann kann sie das besser ausschauen. Jetzt mag ich's. Ja, so finden wir das gut. Dann hat sich das dann nicht ganz so sinnlos ergeben. Schiff da, die vom Insel. Stapel gelaufen. Zweites Schiff vom Stapel gelaufen. Zugegeben, sieht ganz so aus, als wären deine Leute zum Kämpfen bereit. Ja, ein bissel dän mer uns verteidigen, Madame. Ein bissel dän mer uns verteidigen. Und nachdem wir viel von dem Scheiß brauchen, du hast aber ein paar dicke Dinger. Da jetzt noch eine hier und da noch eine hier. Und dann dän mer schön die Ecken ausfüllen wieder, weil mer's kennen und weil mer's mögen. Und dann dän mer da nauf, da nauf, so her. So nauf, so nauf, so rüber. Schauen wir mal so. So. vorne. So. So. Genau, dann hammer zwo von dene, die kemmen da her. Gangert da oane hi? Da gangert oane hi, schau amal des an. Ah, nee, lass gleich stehn. Veidel. Und gleich noch oane von die Baumwolldinger da. Wenn mer schon die richtigen finden, die dann da arbeiten. Dann dän mer da derweil noch a Warenhaus her. Des wird. Kinners, des wird. Aber jetzt hab ich noch immer koan Holzfäller net baut, gell? Schiff vom Stapel gelaufen. Zwar dän mer den. Du treibst durch meine schwärzesten Gedanken wie ein Geisterschiff. Das tut mir total leid, Midi. Das tut mir total leid. Da noch ein Warenhaus. Zwomal den. So. Wachsen da Bananen? Da wachsen auch Bananen. Das finden wir wiederum sehr gut. Weil dann machen wir nämlich tatsächlich hier so und dann. Nein. Oamal, zwomal. Dann Feideln gleich. So. Nein, Sean. Ich mag jetzt net. Es ist dir egal. Es ist dir völlig egal, was ich sag, oder? 121, mehr gängen da net hi. Mehr gängen da net hi. Da geht noch eins hi. 122, das wird schon passen. Zwo von dene, dann brauchen mer noch e zwoate Kisten irgendwann. Die hätt mer, oh, da hätt mer Kisten noch e kleine. Da hätt mer noch e kleine Kisten. Wo willst denn hi? Zipfel. Ja, da her derweil. Eins, zwo. Warenhaus. Straße. So. Au, nimm mir bitte deine Krallen aus dem Härli. Au, au, au. Oh, der krallt sich da in mein Buckel eini. Ich hab doch schon en Buckel. Muss den doch noch net einikrallen. So. Das dazu, dann brauchen wir Rum, den müssen wir runnerfahren, den haben wir da nicht. Alpaka-Wolle. Ponchos und Alpaka-Wolle-Farm. Die muss auch noch irgendwo hin. Gott, ist. Da darf eine hin. Da hat er vier Feldl hin. Eins, zwei, drei, vier. Dann C, zack, einfach kopieren. Das ist natürlich ein Fail, wenn du das so machst. Das musst du so machen. Das ist zu weit. So. Und dann da noch zwei Felder hin. Und das. Dazu brauchen wir zwei von denen. Die können wir nicht da hinsetzen, aber die können wir da hinsetzen. Eins und zwei. Straße rumgezogen. Hätten wir so. Niemals vergessen, eine Feuerwehr zu bauen. Setzen wir da her. Da haben wir noch keine mitkopiert, gell? Feuerwehr. Da mit her. Polizeirevier haben wir, das haben wir, das haben wir, das haben wir. Das kann jetzt besser sein. Und ich glaube, ich habe alles, weil den Rum muss ich ja liefern. Da komm ich gar nicht drum rum. Neue Ziele? Haben wir drei Schiffe jetzt da stehen? Ihr dürft jetzt zusammen. Nein, ihr dürft zusammen nach La Isla fahren. So. Du darfst ein bissel Rum von da nach da, beziehungsweise genau andersrum, da du hast das einladen. Ja, das ist falsch. Ich glaub, Shirikon ist falsch. Das kommt weg. La Isla, genau. Von La Isla darfst du Rum mitnehmen. Der ist da und den darfst du ausladen, bitte. Genau. Und dann fangen wir da jetzt an mit wirklich Bauen. Und zwar mit eins, zwei, drei. Eins, eins, zwei, drei. Eins, zwei. Jetzt Holz ausgange. Ist uns das Holz ausgange. Zack, zack. Jetzt haben wir nimmer genug Arbeiter. Da her. Und so, dann setzen wir das auf hier und das zwei noch. Weil für vier reicht's nicht. Oh, ich hab die Dinger vergessen. Zefix. Du musst das ja noch verarbeiten, auch. Wir müssen das ja noch verarbeiten, auch. Oh. So ist das, gell? So ist das. Wie lang sin mer online? Beim zweiten Versuch. Immer nur einer, zwee. Fehlen die Waren da? Die produzieren doch schon. 1 Stunde 35 jetzt wieder. Gut. Dann wird sich ja bestimmt gleich wieder melden. Jetzt Holz or Haus. Ja, ich weiß schon. Cheers. Bitte, wir nehmen jede Hilfe an. Wir zählen auf dich. Ja, spinnst du? Ja, ist egal. Kurs gesetzt. Komm, fahr hin. Ich weiß net, ob das gut geht. Kinders, ich weiß das net. Es kann, das muss aber net gut gehen. Da kommt se ja, die Zwickzange. Pass auf meine Leute auf. Sie sind. Fregatte beginnt Geleitschutz. Haben wir nicht. Da. Schieß. Das blöde Schiff ist aber so blöd und bleibt stehen, gell? Die sind also blöd und bleiben stehen. Schiff unter Beschuss. Ah, gar nix. Unter Beschuss. Ich geb dir gleich unter Beschuss. So, ist fein. So, jetzt fahr zu. Und hoff, dass keiner mehr kommt. Sonst schaffst du das nicht. Kommen nochmal zwei von die Kleinen, dann schaffen wir's nimmer. Upgraden. Grüß dich, Julian. Schön, dass du da bist. Alles fit bei dir? Beziehungsweise eher bei euch, oder? Leinen los! Ihr Schiff ist von der Überfahrt zurückgekehrt. Auch meine Insel muss evakuiert werden. Es ist nicht mehr sicher dort. Neue Ziele. Du hast heute viel Gutes getan. Segle an unserer Seite, aber sei vorsichtig. Ein Clipper. Ein Clipper ist gut, den nehme ich. Warte mal kurz, ich mag erst den Clipper kaufen. Ich will den Clipper kaufen. Auf die alte Dame ist Verlass. Wir können das möglich machen. Danke. Dein Auftrag ist nämlich von hier mit Rum nach da mit Baumwollleinen in die alte Welt nach München, alles ausladen. Genau, so. Und dann dän mer jetzt alle Schiffe, die mer da hergeholt haben. Stillgestanden, der Admiral. Da herschicke. Bis auf den oaner, der. Schoner steht bereit. Die Gute Hoffnung. Die Gute Hoffnung darf des fahren. Und darf no da eilon. Was haben wir da oben nicht? Ich weiß, nur Neue Welt. Das war halt jetzt auch Baumwollleinen. Passt soweit. Langsam, langsam werde ich müde. Aber auch nur ganz langsam. Na, machen wir so. So, jetzt. Flotte erwartet Befehle. Sind wir da. Wir müssen flink sein, aufbruchbereit. Leinen los. Fahr da her. Neue Ziele? Pass auf meine Leute auf. Sie sind alles, was ich habe. Fregatte beginnt Geleitschutz. Es gibt eine Zeit zu warten, aber diese Zeit ist nicht jetzt. Neue Befehle, Admiral? Kehre dem Kampf nicht den Rücken. Auf Kurs halten! Pass auf meine Leute auf. So. Also wenn die vier Fregatten nicht reichen, weiß ich's auch nicht. Wir bauen da herunter, weil, was machst du? Bereit für den Einsatz. So, du magst das eilon, was wir nicht haben. Den kompletten Rum hast du oben mitgenommen. Wir müssen da oben mehr Rum produzieren. Schneller. Wir müssen Lager bauen. Misch dich nicht in unsere Angelegenheiten ein. Ich bitte gleich. Hilfe! Sie haben uns gefunden! Wir sind viele. Ja, ja, ihr seid viele, ich bin mächtiger. Ungehorsam ist eine feine Sache. Könnte das da bitte meine neue Glücksinsel werden? Welche soll's denn werden? Ja, die darfst haben. Du bist aber großzügig. Na gut, nehme ich die Insel halt. Die darfst. Ein Konkurrent hat eine Siedlung errichtet. Ja, das is okay so. Wo haben wir die Alpakas hingepackt? Da haben wir die Alpakas hingepackt. Ja, da haben wir sie. Eine Explosion erschüttert eine Ihrer Fabriken. Was? Wo? Ach, geh. Ein Feuer ist ausgebrochen. Ja, dann mobilisiert doch mal. Was soll denn das? Das muss jetzt sein, oder? Äußerst bescheuert von euch. Wir haben überhaupt keine Steinstraßen mitgebaut. Ich werde Ihre Taten nicht vergessen. Das wird jetzt dann passieren. Die Flammen wurden gelöscht. Du hast mir wieder die Leit da herschicke, dabei sollen die alle da unten wohnen. So. So stolz war ich schon lange nicht mehr. Den kompletten Haufen da. Sie haben ein neues Zwischenziel erreicht. Produzieren wir schon. Du müsstest eigentlich komplett zufrieden sein. Und dann dären wir jetzt nämlich hier anfangen. Eins, zwei und eins. Damit das auch vorwärts geht. Ja, find ich auch total schlimm. Vor allem saufen die so viel, ich weiß gar nicht, wo die das ganze Zeug hier saufen. Apropos. Cheers, auf euer Wohl. Sag Grüße an meine Familie. Da haben wir mal so viel Geld verdient. Wo ist denn das alles schon wieder hier? Muss halt alles nur im Radius sein. Jupp. Dann wird das gleich ausgereizt noch. Na, wo hab ich denn die hin? Da. Irgendwas fehlt mir. Ach so. Ah, ja. Da hinten. So. Ja, du Blödarsch. So. nix mehr hin und da geht nix mehr hin. Und da geht aa nix mehr hin. Und da geht aa nix mehr hin. Da geht nix mehr hin. Da kommt nix hin. Da kommt nix hin. Und da kommt nix hin. Destroyen. Straße. Mein Magen spielt wieder verrückt. Ich muss mir das hier an Sie übergeben. Was möchtest du? Eine Geleitschutzaufgabe. Ich hab da oben keine Schiffe net. Und ab geht die Post. Zum königlichen. Wird schon passen. So. Schiff unter Beschuss. Haben wir alles, was wir brauchen? Wir haben net nur Ponchos. Upgraden, zack und zack. Nein. Von mir aus freigegeben. Der Subtext ist mit bloßem Auge ja kaum zu erkennen. Mann, ja. Diese Änderung ist eine Ja, ja. Sie haben an Einfluss gewonnen. Hier, helft euch selbst, Boss. I take it. Ach, Sie sind viel zu gut zu uns. Das scheint zu funktionieren, auch wenn's eng wird, so wie's ausschaut. So. Hier wird alles im Überfluss produziert, das finden wir gut. Müsste alles noch im Rahmen des Erlaubten liegen. Das schaut auch so aus. Auch wenn wir hinten die wegmachen müssen. Weil da muss dann aa noch ein Marktplatz eine. Ja, er stürzt nicht immer ab, der Computer. Das ist halt das erste Mal passiert. Überaus reizend. Mein Bruder kämpfte gegen La Corona wie ein Stier. Er Eine Fregatte. Die Beagle. Naja, den Namen haben wir schon tausendmal gehört. So. Hier wird fleißig produziert, hoffe ich. Da ist viel los, hä? Ja, okay, du hast wirklich viel zum tun, muss ich sagen, gell? Du hast wohl wirklich viel zum tun. Dann kriegst du noch einen Kollegen. Fuß eingeschlafen. Ja, schon nimmer so früh. So. Wie weit gehst jetzt du? Wo gehst du nimmer hin? Da gehst du nimmer hin. Muss ich dann echt noch da aa noch einen Marktplatz hinbauen, oder? Ja, seid ihr soweit zufrieden? Ihr seid zufrieden, das ist doch toll. Dann machen wir jetzt gleich noch ein Mal so, dann bauen wir noch e Kirchen daneben. Da irgendwo. Geht die da hin? Nein. Geht die da hin? Aa net. Kirchen. Da her. Upgraden den Batzen. So. Mir steigen da jetzt nochmal auf. Olle Katzenhaare. Und zwar steigen wir mit denen da auf. Sie haben ein neues Zwischenziel erreicht. Damit man dann sich freut. 60 haben wir schon. Jetzt brauchen wir Sterner. Wo haben wir so ein Lehmloch? Wir helfen Ihnen, etwas Besseres aufzubauen. Wir haben bestimmt irgendwo ein Lehmloch. Na, das ist mir zu weit weg. Das ist auch scheiße. Das ist auch scheiße. Wo ist das letzte? Die sind alle auf der Nachbarding. Da muss ich jetzt echt nur Brücken umbauen. Grütze Fünferl. Zweimal Sterner. Schiff unter Beschuss. Was wollt's denn ihr schon wieder von mir? Wer schießt auf mich? Berufsrisiko. Und warum verfolgst du das Schiff noch? Du musst das Schiff nicht mehr verfolgen, glaub ich. Nee, musst du auch nicht. Fahr heim. Da wollen wir hin. Jein, da wollen wir hin. So, die Sterner wären soweit vorbereitet. Dann müssen wir da bloß noch e Straß. Mir könnten die Straß einfach von da hinten her bauen. Weil mir sind schon einmal über den Fluss. So. Dafür brauchen wir 50 Leit und dafür brauchen wir 100 Leit. Ah, Jesus Maria, was? 100? 100. Produzieren wir noch von allem genug? Soweit ja. Jetzt brauchen wir als nächstes die Nacho-Tortilla-Dinger da. Das heißt, wir bauen hier jetzt erstmal Maisfelder. Und eine Explosion erschüttert eine Ihrer Fabriken. Ja, genau, weil's Ein Feuer ist ausgebrochen. Passend ist. Ist ja nicht so, als wär hier eine Feuerwehr, die einfach nur mobilisieren müsste. Die Flammen wurden gelöscht. Ey, manchmal frag ich mich echt, was die den ganzen Tag machen. Ja, ich weiß, dass du mich wieder daher schickst. So, derf ich jetzt? Jetzt hab ich da grad e Maisbatzel gebaut. Hoppala, Bäuerchen gemacht. So, 168 Felder könnten da hin. Dann schauen wir uns gleich die Produktionswerte an. Das sind 134, das reicht nicht. Kann ich das noch da hersetzen? Gut, dann können wir da noch weitermachen. Und dann ist aber Schluss. 152, ja, muss reichen. Muss reichen. Dann tun wir da noch eins hin, weil da noch so schön Platz ist. 149, 160, 167, 168. Wie, so, ich bin jetzt Film schauen und dann schlafen gehen. Gute Nacht. Axel, schee, dass du nochmal kemma bist. Merci dir. Für mehrere Sachen halt, du weißt, was ich mein. Und dann sehn mir uns und hören uns morgen. Höchstwahrscheinlich. 221 brauchen wir da. Was schaust dann an für en Film? Wie wär's mit einem Kaffee? Sie spielen schon seit 2 Stunden. Ich hab Wodka. 109. 123. 133. 162, 168. Dann brauchen wir nochmal so eins. Und wenn wir da aber, oh, das geht nimmer. Okay, den, ja, den kenn ich ja. Kann ich die upgraden? Net, weil ich net genug Sterne hab. Die müssen echt nur 2 2 anhaust da irgendwie. Ja, das geht schon, da haben wir noch schon 2. Das ist immer eine gute Idee, nachdem ich dich heute schon so gespoilert habe. 120. Tüdelü. Wir sind jetzt 168, genau. So, eins, zwei, dann brauchen wir Rindfleisch. Rindfleisch farmen, Rindfleisch farmen, die kemmen daher. Da haben wir so viel Platz. Eins und zwei und dann da, na, brauchen wir nicht. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Und dann brauchen wir eine von denen da. Die nehmen wir dann gleich daher. Ja. Hab ich jetzt zwei Maisfelder oder vier Maisfelder geplant? Ja, dann brauchen wir nur mal zwei von denen. Und die tun wir dann gleich da hin. So. Und das Ding machen wir nochmal so. So, so, so. Und dann brauchen wir noch ein Maisfeld extra, weil ich ja ziemlich genau weiß, dass wir noch mehr Mais brauchen werden. Das schaut gar nicht so verkehrt aus, glaub ich. Also da ist zumindest schön aufgebraucht der Platz. Grüß dich, Joel. Na, mir ist bloß vorhin der Rechner abgekackt und ich mag einfach nicht aufhören jetzt. So, wir haben 110. Obi-Bobis. Jetzt haben wir noch 100, jetzt brauchen wir wieder Nachschub. Upgraden. Die da. Jetzt haben wir 70, jetzt können wir Sterne machen. Nur 20, nochmal upgraden. Das upgraden und dann können wir nochmal upgraden. Dann kenne mer eins, zwei, eins, zwei, eins. Nein, nicht genug Holz. Ich auch, eigentlich. Eigentlich bin ich auch müde und eigentlich sollte ich auch ins Bett, glaube ich. Weil wir morgen relativ viel vorhaben, meine Frau und ich. Aber schauen wir mal. Schauen wir mal, dann sehen wir schon. Das sind aber dann auch schon die Ubi-Bubis. Es sind 100 Ubi-Bubis. Wir haben keine 100 Ubi-Bubis. Wir müssen noch mehr Ubi-Bubis machen. Muchas gracias. Zack, Ubi-Bubis. 100. 100 Ubi-Bubis für Tortillas. Warum brauchen wir 100 Ubi-Bubis für Tortillas? Was soll denn das? Hey. So, wir werden jetzt die Tortilla-Fabrik noch bauen. Und wenn wir die Tortilla-Fabrik gebaut haben, dann, genau, Joel, speichern wir ab und dann gehe auch ich schlafen. Tortilla-Bäckerei gebaut. So. Wie viele Ubi-Bubis haben wir jetzt da gebaut? 250. Und ab 300 geht's da weiter. Das ist ein Deal, auf den kann ich mich einlassen. Joel, ich wünsche dir eine gute Nacht, schlaf gut. Und jetzt, bevor ich jetzt hier noch in die Versuchung komme, weiterzuspulen, speichern wir hier gleich ab. Kampagne Stream. Annehmen. Titelbildschirm. Ganz wichtig. So. Dann. Genau. Wünsche ich eine wunderschöne gute Nacht. Schlaft's gut. Mir sehn uns morgen beim ersten Co-op-Playing-Stream mit meiner Frau. Die seht's net, aber die hört's vielleicht, wenn sie hört. Es kann sein, dass der Axel dabei ist. Und bis dahin, eine gute Nacht. Treibt's es net so wild, sauft's net so viel und genießt euer Leben, ihr habt's bloß eins. Pfiat eich, bis morgen. Oder